Nati, wie findest du den Song? Nice. Das ist der Song von mir und meiner Ex. Guten Morgen, heute gibt es einen Familienausflug in Davos. Wir gehen wandern. Das ist meine Frisur of the day. Spaß, ich wollte locker machen und ich bin jetzt so Auto gefahren. Und der Can ist auch dabei. Hallo, liebe Freunde! Willst du auch meinen Vlog? Was macht man im Vlog? Wieso hast du einen Bart? Oh mein Gott, du hast einen Bart! Wow! Ein Bart! Dann kann der Sedi nachher so schwätzen. Wie findest du die Idee, dass wir mit meiner Familie einen Ausflug machen? Das ist keine Idee, das ist Reality. Ich habe ihn gezwungen. Da ist übrigens Davos. So, let's open my hair. Wuhu. Ah, ich glaube, jetzt weiss ich, warum die anderen mich so komisch angeschaut haben. Ich habe gemeint, wegen dem Vloggen, aber wahrscheinlich wegen meiner Frisur. Wie findest du meine Haare? Wunderschön. Schöne Natti-Style-Locken. Was ist das für Eichhörnchen? Wir gehen übrigens Eichhörnchen sammeln. Eichhörnchen sammeln. Füttern. Oh, Achtung, Scheiße. Oh. Willst du auch ein bisschen vloggen? Nein, ich will jetzt nicht vloggen. 12 Sekunden später. Da haben wir die herzige Familie. Alles wunderbare Früchte. Du bist scheiße im Vloggen. Was? Genau gefragt, wie du die Pfütze gestanden. Ich habe extra die Schuhe angelegt, die nicht wasserdicht sind. Stinkt nach Kuhmist. Alter, wir sind auf dem Weg gewesen mit dem Auto und es hat so nach Hasenscheiße gestunken. Es war ganz schlimm. Ich habe nämlich den Papi gefragt, ob er gefurzt hat. Bereust du jetzt schon, dass du mitgekommen bist? Ja. Ich liebe dich auch. Oh, da gibt es ein Wäckeli. Oh mein Gott. Eben das Teil. Nein, nicht reingehen. Nein, Sedi, geh nicht auch da! Sedi! Oh, ihr seid super. Ihr seid richtige Models. Oh, das ist gut, das ist ein toter Fisch. Was ist denn draus? Es ist so, wie es ist. Der Fisch. Doch, der Fisch ist tot. Silvan, überlebst du Oh, merci. Ja, ist geil. Ist geil. Hure Schwein. Wir haben das Trampolin gefunden. Zeig mal, was kannst du. Wow! Ah! Sedi hat schon gesagt, er hat das Eichhörnchen gesehen. Ich kann ja, weil du eine Kamera hast. Ich bin eben Influencer. Okay, gehen wir weiter weg. So, wir gehen jetzt ein bisschen tiefer in den Wald, um zu schauen, ob es da Eichhörnchen hat. Mami, ja! Oh mein Gott. Nein, er hat ja nicht gern Weinbeere. Und jetzt folgen ein paar wunderschöne Eichhörnchenaufnahmen. Viel Spaß! Oh mein Gott! Yeah! Oh mein Gott, Mami! Wir sind hier an einem wunderschönen See in Davos. Hier drin leben Krokodile, Alligatoren, Nilpferde, Seeigel und Sedreikos. Boah, schau mal, wie schön das aussieht. Sehr schön. Meinst du Holz? Das ist Gatti drin. Hast du die Scheiße gelangt? Ja. Kannst du mal reden? Hallo, hallo. Ah, das macht mir Angst, das Ding da. Können wir kurz darüber reden, dass Menschen einfach weiterlaufen sollen, wenn sie sehen, dass jemand ein Foto macht? Nein, wenn man so anhaltet, dann ist es auch unangenehm. Findest du das auch? Schon, oder? Das ist einfach... ja viel zu viel drauf. Ja, es ist so unangenehm. Extrem. Ja. Can tut jetzt Stein schiffern. Let's go. Das ist der perfekte Stein. Ist er nicht? Weh, ich bin ja die Scheiße rein. Weh! Hä? Oha! Das hat jetzt zweimal verkackt. Aber weißt du, du kannst dafür besser gamen als der Can. Gans! Gänse mit den Gänsen! Der Song hat mir, weißt du, wer gezeigt? Deine Ex? Bre, was hast du denn zu erzählen, Alter? Perfekt, Can hat den Dad seinen Rucksack, weil er ihn vergessen hat. Hinten. Jetzt sollen wir ihn ein bisschen pranken. Papi, wo ist eigentlich dein Rucksack? Mama, ist mein Rucksack. Oh nein. Ah, er hat den Rucksack. Ich hätte nicht sollen vloggen, es war viel zu auffällig. Scheiße. Wir sind am Lila Laufen. Ich würde Nati reinwerfen und sie ein zweites Mal taufen. Und sie kaufen. Das habe ich schon. I like the rolling hills, I like the fireplace. Hast du das Lied überhaupt? Humbalida, Humbalida, Humbalida. Wir sind jetzt im Restaurant, das ist unser Essen. Ich habe vergessen zu filmen. Kannst du noch mal so eine geile Aufnahme machen? Ich nehme etwas ins Maul. Komm schnell runter. Mach schnell. Prost. Willst du auch mal vloggen? Easy. Das ist Can, das ist Nathalie, das bin ich. Ich habe voll nicht die Energy für so einen Vlog. Weißt du, du musst ja so voll so BAM, badababam, weißt du? Weil ich würde einen Vlog von mir würde ich auch nicht anschauen, Real Talk. Wir sind gerade auf Besuch, ja. Meine Schwester war da auf dem WC gewesen. Und da oben hat sie eigentlich gemeint, kann man spülen. Es ist eigentlich halt zum können putzen. So, weißt du, da spritzt Wasser und dann kannst du den Arsch putzen. Was? Ich kann meine Schuhe so abziehen. Geil. Mann! Bei der Eichhörnchen-Flüster. Hi Mami! Fertig geht's nicht so nächstes, Mami. Oh, voll in mein Nase.